der ist gut laut für Elektro. Ja, das stimmt auf jeden Fall. Der macht hier gut Sound. Ja. Warum kein Verbrenner? Ist doch geiler. Weiß ich nicht. Hast du ja auch gesagt, letztes Mal bei Heli ist es gar nicht mal so geiler. Aufgrund von diesen, ja, was ist das dann da? Diese kleinen Motoren, die geben dem Heli also nicht den Charakter vom Klang, den er eigentlich haben sollte. Genau. Ne? Nee, Turbine passt da schon besser. Ne? Dann eher genau. Also ich würde statt Elektro würde ich immer Turbine nehmen. Würde ich auch, also mein nächster Heli, wenn das dann größerer wird, würde ich auf jeden Fall auch mit Turbine machen.